Jetzt geht's los, Freunde! Hier ist Markus Becker und die Mallorca-Cowboys Und das Rote Verch! Wir singen zusammen! Da hat das Rote Pferd sich einfach umgekehrt Und hat mit seinem Schwanz die Fliege abgewährt Die Fliege war nicht dumm, sie machte Summ-Summ-Summ Und flog mit Viertem rum, ums Rote Pferd rum La-la-la-la, la-la-la-la-la-la Okay, Freunde! Das war nicht schlecht für den Anfang Aber da geht noch was! Seid ihr gut drauf? Ja! Habt ihr Lust zu feiern? Ja!